what you say. 9/11 truth. We'll never go. 9/11 truth. Never go away. We are 9/11 truth. Not until everybody knows the deal. Isn't that right? Yeah, we will be right here. We are 9/11 truth. This is not a gag or a spoof. There's undisputed facts and baby, I got proof. 9/11 truth. Building 7 fell right from the roof. If you ain't aware of that, then you must be aloof. It's obvious to the elders as well as the youth. To track down the killers, you ain't gotta be a sleuth. 9/11 gave the oligarch a big boost. Inside job, anything else is uncouth. Why else would they try to muzzle people like they did the Sybil? True. Elementary puzzle, not a complicated riddle. True. Let's get to the meat of the matter, don't try to nibble. True. Once you bite into the steak, you forsake the sizzle. You will be going to jail with no bail in a little. Your new world order will fail cause it's frail in the middle. The truth will always prevail, I can never tell a tale for real cause all that would be uncivil. No matter what you do, 9/11 truth. No matter what you say, 9/11 truth. We'll never go. 9/11 truth. Never go away. We are 9/11 truth. Liebe Nürnberger, wir stehen heute hier, weil morgen jährt sich zum 10. Mal der 11. September. Wenn ihr hier euch die Massenmedien mal anschaut, ob das Fernsehen, Zeitung ist, dann könnt ihr sehen, dass auch wieder ganz viel Propaganda in der Zeitung steht. Natürlich führt die Spur der Attentäter nach Franken, das haben wir jetzt ganz neu herausgefunden. Ja, und auch in der Bild-Zeitung Terroralarm New York in Atem. Wir stehen heute hier, weil wir schauen uns das nicht still mit an, was über die Medien an Panikmache, Angst verbreitet wird. Wir werden dazu nicht schweigen und wir machen immer wieder Aktionen, kreative Aktionen. Vielleicht hat einer von euch schon mal gehört von Al-Qaida. Ja, Al-Qaida, das sind, wir sind Al-Qaida. Wir machen heute eine kreative Aktion hier in der Stadt mit Straßenmalkreide und ja, wer mag, kann mitmachen. Es geht um die Wahrheit zum 11. September, denn es kann nicht sein, dass wir hier seit 10 Jahren belogen werden, in einer Angstspirale gehalten werden von Terror, Seuchen, ob es jetzt als letztes das IHIC war, davor die Schweinegrippe, die Vogelgrippe. Also wir lassen uns einfach nichts mehr vormachen und das machen wir deutlich. Ein kurzer Auszug aus der heutigen Abendzeitung. Natürlich wird darin nicht erwähnt, dass das Gebäude 7, der dritte Turm in New York, einstürzte, obwohl es von gar keinem Flugzeug getroffen wurde. Das wird gar nicht erwähnt. Auch nicht im offiziellen 9/11 Commission Report wird das eben auch nicht erwähnt. Wer sollte eigentlich den 11. September untersuchen, nachdem das geschah? Das war Henry Kissinger aus Fürth. Applaus! Aber das war den US-Amerikanern dann doch zu viel. Dann hat man eine angeblich unabhängige Kommission eingesetzt, die aber gar nicht darauf eingegangen ist, dass dort gesprengt wurde. Dann haben wir genau jetzt, ne? Dr. Niels Harrit hat Nanopartikel von Nanothermit in dem Staub der World Trade Center gefunden, was ein eindeutiger Hinweis darauf ist, dass dort kontrollierte Sprengungen stattgefunden haben. Die 3 Gebäude, die beiden World Trade Center Türme und Gebäude 7 sind auf ihren eigenen Grundriss in sich zusammengefallen. In nahezu Freifallgeschwindigkeit. So, hier, dieser kleine Artikel, die AZ erklärt die Verschwörungstheorien. New York. Wer mochte da noch an Zufall glauben? Q-33NY, Flugnummer des ersten Flugzeugs, das am 11. September 2001 das World Trade Center traf, ergebe in der Schriftart Wingdings seltsame Symbole, hieß es in den Internetforen. Ein Flugzeug, 2 Hochhäuser, aussehende Papierseiten, ein Totenkopf und ein Davidstern. Verschwörungstheorien wie diese gibt es massenhaft im Internet. Oft sind sie antisemitisch, praktisch immer anti-amerikanisch und fast immer leicht zu widerlegen. Tausende Theorien gibt es, was an dem Septembertag wirklich geschah. Ließ die US-Geheimdienst die Angriffe absichtlich zu. Also der Autor
Also ließ die US-Geheimdienst die Angriffe absichtlich zu? Wusste die Regierung davon? Viele Theorien sind so plump wie die Wingdings mehr. Denn die tatsächlichen Flugnummern waren AA011, UA175 und so weiter. Also es ist Schwachsinn, was hier steht. In dem ganzen Artikel, der hier abgedruckt ist, wird überhaupt nicht auf Gebäude 7 eingegangen, welches eben von keinem Flugzeug getroffen wurde und ebenso auf den eigenen Grundriss in sich zusammenstürzte. Der Besitzer des World Trade Center Komplexes, Larry Silverstein, hat die Gebäude vorher noch in Milliardenhöhe versichern lassen und natürlich auch die Versicherungssumme eingesagt. Und er hat selber gesagt, we just pull it, als er gefragt wurde, warum Gebäude 7 eingestürzt wurde. Also wenn man sagt, just pull it, das bedeutet, wir haben es gezogen, wir haben es gesprengt. Das hat er selber gesagt, aber das wird nirgendwo in den Massenmedien berichtet. Also, die Massenmedien sind unserer Ansicht nach Lügenmedien, man darf ihnen nicht trauen, man muss alles hinterfragen. Und deswegen starten wir jetzt unsere Aktion Al-Qaida. Packen unsere Kreide aus und machen die Stadt bunt. Let's go!